Herzlich willkommen zum Screencast für die Installation von BigBlueButton auf einem Ubuntu Server. Wir haben hier eine Grundinstallation des Betriebssystems, auf der wir nun in weiterer Folge zuerst die benötigten Zusatzprogramme installieren. Wir sind auf dem Server als Root angemeldet. Als ersten Schritt müssen wir die lokalen Einstellungen ändern. 10.4 Uhr 13.5 Uhr 12.5 Uhr 16.7 Uhr 15.5 Uhr 16.8 Uhr 17.8 Uhr Untertitelung des ZDF, 2020